Jamuna, eins verstehe ich wirklich nicht. Ist Pragya unsere Schwiegertochter oder nur zu Gast? Ich habe mir all diese Dinge mit schwerem Herzen angehört. Willst du dir dein restliches Leben lang diese Sticheleien anhören müssen? Die Leute werden dich verspotten, dass du Pragya ohne Pakpera-Zeremonie nach Hause gebracht hast. Willst du das? Diese Demütigung kann ich einfach nicht tolerieren, Jamuna. Wie sollen wir das nur durchstehen? Jamuna, wenn es nach mir ginge, würde ich mit den Alawat sprechen und die Pakpera-Zeremonie vollziehen. Aber du weißt ja auch, dass sie mich verachten und hassen. Sie wollen mich nicht einmal sehen. In diesem Fall solltest du es übernehmen und dafür sorgen, dass Pragya ihre Pakpera-Zeremonie kriegt. Jamuna, sorg bitte dafür, dass ihre Pakpera-Zeremonie vollendet wird. Ich habe nicht die Kraft, mir diese Sticheleien mein restliches Leben lang anzuhören. Die Leute werden sonst niemals damit aufhören. Hilf mir doch einfach, Kailash Plakate im ganzen Dorf aufzuhängen. Es würde mich freuen, Kailash Plakate im Dorf aufzuhängen. Lucky, ich habe mich nach langer Überlegung für diesen Schritt entschieden. Versuch bitte, diese Entscheidung zu verstehen. Was denn? Los, sag schon. Du bist so naiv. Merkst du denn nicht, dass das eine Verschwörung ist? Trotzdem bist du bereit, Kailash Plakate aufzuhängen. Hast du vergessen, was Pinky und Rana uns angetan haben? Und du willst die Plakate aufhängen. Lucky, beruhige dich. Triff in deiner Wut keine falsche Entscheidung. Das Wichtigste ist, dass wir beide uns erst einmal beruhigen. Die Phase, in der wir gerade sind, ist ziemlich kompliziert. Aber unter solchen Umständen ist es unsere Pflicht, dafür zu sorgen, dass alle ruhig sind. Dann mach eins. Behalt einen kühlen Kopf. Ich bin nicht daran interessiert. Irgendwer versucht uns zu verunglimpfen. Ich würde den Journalisten, der den Artikel geschrieben hat, gerne zusammenschlagen. Beruhige dich, Lucky. Meinst du wirklich, das wird helfen? Lucky, denk mal nach. Einen Menschen erkennt man an seinen Taten. Wenn man Gutes tut, kriegt man dafür auch Anerkennung. Wenn jemand Anerkennung kriegt, indem er Falsches tut, werden die Leute denken, dass er etwas Gutes getan hat. Aber das wird nicht lange halten, weil die Wahrheit früher oder später rauskommt, oder, Lucky? Du hältst aber viel von dir, Bado. Bado, du bist großherzig, aber ich bin es nicht. Hör mir zu. Ich bin wütend. Verschwinde einfach. Okay, Lucky, bitte ruh dich aus. Gehe. Wirklich, Bado, du bist so naiv. Ich glaub's nicht. Du stellst dich auf die Seite derjenigen, die dir in den Rücken gefallen sind. Möge Gott dir helfen. Pragya! Pragya! Hey, Rinki. Warum rufst du denn nach Pragya? Hä? Sie ist nicht zu Hause. Weißt du, sie ist mit ihrer Schwiegermutter ausgegangen. Okay, Payal. Sag ihr, dass ich da war. Ha? Hey, warte, Rinki. Wo willst du denn hin? Ich finde ja, da du schon mal hier bist, kannst du auch etwas erledigen. Payal, ich bin hier, um etwas zu erledigen. Und du bist diejenige, die mich hergerufen hat. Aber bei dem Tempo, mit dem du deine Arbeit machst, denke ich nicht, dass wir so Pragya jemals loswerden können. Sie wird sicherlich bis zu meinem Tode meine Schwägerin bleiben. Wir müssen mit der Zeitverschwendung aufhören und den Plan endlich umsetzen. Was meinst du, Payal? Lass es mich erklären. Ruf deinen Cousin Teji an. Es ist mir vollkommen egal, wo er gerade ist. Und sag ihm, dass er nach Sirsa kommen soll. Pragya wird für ihre Pakpera-Zeremonie nach Sirsa gehen. Ich möchte, dass Pragya und Teji sich in Sirsa treffen, damit sie davonlaufen können. Aber,
Payal, warum ins Sirsa? Liebe Rinki, stress dich nicht, indem du zu viel nachdenkst. Tu einfach, was ich gesagt habe. Du weißt ja, was ich ansonsten... Ja, Payal, ich hab dich verstanden. Bitte stell mich nicht vor irgendjemandem bloß. Ich könnte dein Leben ruinieren. Vergiss das bloß nicht. Also, Rinki, hör mal. Wir sehen uns lieber erst wieder, wenn du es erledigt hast. Verstanden? In Ordnung, Payal. Ich gehe jetzt. Hier ist die Rechnung für die Reparatur des Traktors. Okay. Und hier für das Rohr. Ja. Raghuvír? Hier ist jemand, der dich sprechen möchte. Guten Tag. Ah, schönen guten Tag. Tag. Bitte setzen Sie sich. Ah, was führt Sie hierher? Der Dorfvorsteher schickt mich. Kailash Raghuvír, ich habe wirklich fantastische Neuigkeiten für Sie. Unser Team hat im Dorf eine Erhebung durchgeführt. Und diejenigen, die keine Namensschilder haben, sollen morgen welche kriegen. Das sind gute Neuigkeiten. Kailash, Ihre Familie ist die bekannteste Familie in diesem Dorf. Und Sie beide treten in der Wahl gegeneinander an. Also wollte ich bei Ihrer Familie anfangen. Gut. Hier ist das Formular. Bitte schreiben Sie alle Namen ins Formular, die auf dem Namensschild stehen sollen. Gut. Wir reichen das Formular morgen in Ihrem Büro ein. Gut, auf Wiedersehen. Du hast deine Unterstützung zurückgezogen, um den Ruf der Familie zu wahren. Badu, pass auf, was ich mache, um deinen Respekt wiederherzustellen. Wo ist meine alte Ausrüstung? Wo habe ich sie hingetan? Wie kommt die dahin? Ich bin sicher, das war Badu. Weißt du, was hier drin ist? Nein? Was ist es? Die habe ich für dich in Deutschland bestellt. Boxhandschuhe. Ich habe sie in Deutschland bestellt. Du willst doch boxen, oder? Ich bin mir sicher, wenn du die beim Boxen trägst, verletzt du dich nicht an deinen Händen. Danke, Rana. Rana, warum tust du mir das an? Ja! Ja! Ah! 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 Ich würde euch allen gern etwas sagen. Was gibt's denn, Komal? Ich denke, nochmal um den Ironman-Titel zu kämpfen, ist impulsiv und leichtsinnig. Ich habe lange darüber nachgedacht und ich denke, wir sollten mit Lucky und Rana reden und ihnen klar machen, dass sie den Kampf absagen müssen. Der Kampf sollte zu einem vorherbestimmten Zeitpunkt abgehalten werden. Die Umstände, unter denen diese Entscheidung getroffen wurde, waren für niemanden gut. Nein, es reicht. Es bringt nichts, das Ganze jetzt zu besprechen. Die Regeln besagen, dass der Wettbewerb stattfinden wird, weil Raghuvír zugestimmt hat. Dieser Wettbewerb wird definitiv stattfinden. Habe ich recht, Raghuvír? Ich bitte euch von ganzem Herzen. Warte, Badu. Du musst niemanden um irgendetwas bitten. Ich habe den Wettbewerb bereits offiziell bei der Ironman-Wettbewerbsbehörde angemeldet.
Jetzt kann nichts mehr geändert werden. Und ich will, dass der Kampf stattfindet. Und noch etwas. Die Ironman-Wettbewerbsbehörde wird sich bald bei uns melden und uns mitteilen, ob sie den Kampf akzeptieren oder nicht. Ja, Mom, wie geht's dir? Komal, mir geht's gut. Und wie geht's denn dir? Danke, Mom. Mir geht's gut. Wie geht's allen zu Hause? Wie geht's Pragya? Ihr geht's gut. Aber Liebes, hier läuft's nicht ganz rund. Was ist los, Mom? Komal, was soll ich dir sagen? Die Leute reden über Pragyas Pakpera-Zeremonie. Du kennst ja die Umstände, unter denen Pragya verheiratet wurde. Deswegen konnten wir ihre Pakpera-Zeremonie nicht abhalten. Das macht mir wirklich Sorgen. Darüber habe ich in den letzten Tagen auch nachgedacht. Wir müssen unbedingt etwas tun. Ich lasse Pragyas Pakpera-Zeremonie um jeden Preis stattfinden. Mom, mach dir keine Sorgen, okay? Das ist jetzt meine Verantwortung. Ich werde mir etwas ausdenken. Mach dir bitte keine Sorgen. Pragyas Pakpera-Zeremonie wird abgehalten. Okay, Mom? Okay, Komal. Also ich leg jetzt auf. Bitte kümmere dich gut um dich. Okay. Pass auf dich auf. Sangram Singh. Wo ist der Dorfvorsteher? Aber Raghuveer, der zukünftige Dorfvorsteher steht doch direkt vor mir. Und was machen die anderen hier? Kailashs Plakate wurden bereits im ganzen Dorf verteilt. Und was den amtierenden Dorfvorsteher betrifft, einem seiner Verwandten geht es überhaupt nicht gut. Deswegen musste er nach Hisar. Entschuldigen Sie, Sangram Singh. Aber lassen Sie mich eines dazu sagen. Bis die Wahlergebnisse veröffentlicht sind, bleibt Ghanshyam auch der Dorfvorsteher. Ist das klar? Aber Raghuveer, lassen Sie mich eines fragen. Ich habe gehört, dass Sie auch Plakate haben drucken lassen. Warum hängen die nirgends? Das sage ich Ihnen, Sangram Singh. Unsere liebe Bado war gestern überall ganz groß in den Schlagzeilen zu sehen. Raghuveer hat Bado ja als besondere Unterstützerin auf seinen Plakaten angegeben. Der Artikel war schrecklich, aber dann hat Bado verstanden, dass sie nach diesem furchtbaren Artikel diese Plakate auf keinen Fall mehr aufhängen konnte. Sie hat schnell ein großes Gefäß geholt, alle Plakate da reingetan und sie dann angezündet. Alle Plakate wurden ein für alle Mal eingeäschert. Sind wir fertig mit der Geschichte? Jetzt müssen Sie ja ziemlich erleichtert sein. Ich werde erst dann wirklich erleichtert sein, Raghuveer Singh, wenn Kailash die Wahlen gewonnen hat und er dann alle Kränze um seinen Hals trägt. Kamla, wenn du erlauben würdest, wollen wir dann endlich die Namensschilder anbringen? Sicher, Raghuveer. Hey, Rana, bring die Schilder an. Die verheißungsvolle Zeit steht bevor. Diejenigen mit ihrem Namen auf dem Schild bitte nach vorne treten. Wir brauchen ein Foto mit den Schildern. Laka, komm her.
bring bitte dein und Ragovirs Schild an. Los, du kannst jetzt dein Schild öffnen, Laka. Nein, Mom. Ich werde mein Schild nicht anbringen. Warum sagst du das denn? Wo ist denn dein Schild, Lucky? Ich habe kein Schild bekommen. Aber ich habe ein Schild mit dem Namen meiner Frau. Ja, Bado. Auf dem Schild steht dein Name drauf. Laka, hast du den Verstand verloren? Verrate mir mal was. Hast du je ein Namensschild an einem Haus gesehen, auf dem der Name einer Frau steht? Aber Mom, warum geht das nicht? Du weißt doch genau, dass eine Frau ihre Familie verlässt und zu ihren Schwiegereltern zieht. Sie lässt sogar ihre Identität zurück. Ihre Schwiegerfamilie wird dann zu ihrer Familie. Mom, sie ändert sogar ihren Nachnamen. Du hast doch gesehen, wie schlimm Bado gestern gedemütigt wurde. Sie wollte nicht, dass Dad oder ich beschuldigt werden, also hat sie alle Plakate verbrannt. Niemand sonst hätte ein so großes Opfer gebracht. Das Mindeste, was wir tun können, ist, ihren Namen aufs Schild drucken zu lassen. Sag mal, Laka, hast du jetzt den Verstand verloren? Warum würde irgendjemand den Namen seiner Frau an seinem Haus haben wollen? Ich hoffe, du hast diesen Schritt gut durchdacht. Ja, Kailash. Das habe ich wirklich sehr gut durchdacht. Ich, Laka Singh Alawat, würde euch gerne sagen, dass Bado gleiches Recht in diesem Haus hat, wie ich es habe. Ich habe eine Bitte an euch alle. Wenn ihr wollt, dass die Frauen eurer Familien unser Dorf und unser Land stolz machen, dann gebt ihnen die Freiheit, ihren Träumen zu folgen. Lasst sie ihre eigene Person sein. Nur dann werden sie für ihre Talente anerkannt. Das ist wundervoll, Laka. Ich habe noch nie in meinem Leben so etwas erlebt. Ich wäre mehr als glücklich, die Namen der Frauen an ihren Häusern zu sehen. Ich möchte dir danken, dass du die Initiative ergriffen und mit gutem Beispiel vorangegangen bist. Es ist absolut wahr, dass die Frauen in der Familie genauso wichtig sind wie die Männer. Dad, wenn du erlaubst, würde ich gerne ihr Namensschild anbringen. Komm erst mal her. Ich muss sagen, du bist großartig. Du wirst immer meinen Segen haben. Ich bin heute sehr stolz auf dich. Ich bin wirklich froh. Ich bitte dich, das Namensschild mit Komals Namen hier an diesem Haus anzubringen. Mom? Malati.
Die Träger der Namensschilder, bitte vortreten. Dad? Ich will nicht auf dem Foto sein. Ich hätte lieber meinen Sohn und meine Schwiegertochter. Auf dem Foto mit den Namensschildern. Na los, machen Sie ein Foto. Na los. Ja. Reden wir später. Was ist los, Bado? Warum machst du so ein langes Gesicht? Choto, weißt du, ich muss mich jetzt um das nächste große Problem kümmern. Was? Um welches Problem musst du dich denn jetzt noch kümmern? Also, Choto, ich will, dass Pragyas Pakpera-Zeremonie unbedingt stattfindet. Du bist unglaublich, Bado. Gerade wo du ein Problem angehst, willst du dich schon ums nächste kümmern. Also, Choto, meine Mom hat mich angerufen. Die Leute in der Nachbarschaft setzen sie unter Druck, die Zeremonie abzuhalten. Weißt du, ich bin mir sicher, dass Rana und Lucky alles Erdenkliche für Pragya tun würden. Ich denke, wenn Pragya herkommt, kann der Ironman-Kampf abgesagt werden. Die Kluft zwischen Lucky und Rana kann gelöst werden. Deswegen denke ich, dass es wichtig ist, Pragyas Pakpera-Zeremonie abzuhalten. Also, nein, nein. Lass das besser. Das überschreitet deine Fähigkeiten bei weitem. Du bist doch eine naive, unschuldige, dumme, dicke Frau. Du musst hinterhältig genug sein, um so etwas Kompliziertes einzufädeln. Choto, ich habe mich verändert. Ich bin nicht so naiv, wie du denkst. Ich bin in der Lage, das zu tun. Du musst mich nur anleiten. Ich tue, was du sagst. Ist das so? Na gut. Kannst du Pinky manipulieren, dass sie die Zeremonie abhalten lässt? Was? Indem ich sie manipuliere? Indem du Pinky manipulierst. Wenn du mutig genug bist, musst du nur etwas schlau sein und Pinky zu deinem Vorteil ausnutzen, um Pragyas Pakpera-Zeremonie abzuhalten. Choto, forderst du mich heraus? Ja, ich fordere dich heraus. Wenn du dich traust, dann nimm die Herausforderung an. Ich nehme die Herausforderung an, Choto. Wart ab, wie ich Pragyas Pakpera-Zeremonie mit Pinkys Hilfe durchführen lasse. Ich habe das Gefühl, dass die Auswirkungen schlimm werden könnten. Hey, Rana. Zeig doch mal, was hast du denn da in der Hand? Pinky, mein Schatz, komm schon, lies es allen vor. Na los, lies. Sportausschuss von Haryana. Die Ironman-Wettbewerbsbehörde genehmigt die Bitte, von Rana Singh Alawat einen Kampf austragen zu lassen. Wir werden schon in Kürze ein Datum für diesen Ringkampf verkünden. An diesem Tag wird der Wettbewerb stattfinden. Vielen Dank. Kailash, das ist einfach falsch. Was ist los, Lucky? Was ist denn nur passiert? Es ist nichts. Was meinst du denn? Sag, was Bado, los ist. Es ist nichts. Warum siehst du weg? Sag schon. Ah. Oh nein, Lucky. Wie hast du dir denn nur die Schulter verletzt? Lucky hat sich die Schulter verletzt? Wie hast du dich verletzt? Das ist nur was Kleines. Das wird bald wieder gut sein. Komm mit. Ah, wohin? Ins Krankenhaus. Nein, ich will nicht. Ich bin Ringkämpfer. Da ist es normal, dass man sich verletzt. Hast du dich beim Ringen verletzt? Wie hast du dich verletzt? Nein, ich habe nur nach meiner alten Ausrüstung gesucht. Jemand hat sie auf den Schrank getan. Ich habe versucht, sie zu holen und bin ausgerutscht. Oh nein. Ich habe die Ausrüstung dahin getan, Lucky. Hätte ich gewusst...
Tut es sehr weh? Ah! Lass das. Bitte setz dich. Ich hole dir schnell eine Wärmflasche. Warte, das hat keine Eile. Das kannst du später tun. Hilf mir erst mit dem Hemd. Okay. Warte mal. Ich helfe dir. Zieh das aus. Ich helfe dir, es anzuziehen. Laka, entschuldige, dass ich dich störe. Nein, Pinky. Schon in Ordnung. Brauchst du etwas? Ich wollte dir diesen Brief geben, Laka. Was steht drin, Lucky? Der Ironman-Ausschuss hat dem Ringkampf zugestimmt. Er wird am gleichen Tag ausgetragen, an dem sie es beschließen werden. Pinky, das ist zu früh. Das ist doch nur ein Ringkampf. Je früher er vorbei ist, desto besser. Sonst wird die Familie bis zum Kampf angespannt sein. Ich muss Pragyas Pakpera-Zeremonie so schnell wie möglich organisieren. Nur sie kann Lucky und Rana vom Kampf abhalten. Pinky, warte. Setz dich. Wir haben lange nicht miteinander geredet. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Aber geht es dir gut? Ja. Mir geht es wirklich gut. Ich mache mir keine Sorgen. Mal sehen, was beim Ringkampf passiert. Möge der bessere Ringkämpfer gewinnen. Und was die Wahl betrifft, bin ich sehr froh, dass Raghuveer sie sicher gewinnen wird. Raghuveer? Wie kannst du dir sicher sein, dass Raghuveer gewinnt? Ich meine, wer hat dir das gesagt? Ist dir das denn wirklich nicht klar, Pinky? Alle wissen doch, dass, obwohl unsere Lichter zerstört wurden, wir sie repariert und noch mehr gemacht, sie im Dorf verteilt und sogar angezündet haben. Und wegen eurer Äxte wurden doch so viele Kinder verletzt. Und vergiss nicht den Zwischenfall, als ich Raghuveers Plakate angezündet und dir geholfen habe, Kailash Plakate zu verteilen. Dann hat Lucky ein Schild mit meinem Namen drauf machen lassen. Raghuveer war sehr erfreut. Hast du nicht gesehen, wie die Leute ihm applaudiert haben? Pinky, die Leute sehen Raghuveer als gütigen Mann an, der an die Einheit glaubt. Und auf der anderen Seite ist Kailash. Wo soll ich da denn überhaupt nur anfangen? Die Leute haben kein gutes Bild von ihm. Die Äxte haben für Ärger gesorgt und er hat Sangram Singhs Unterstützung angenommen. Das hat seinen Ruf in der Öffentlichkeit getrübt. Er vergibt Leuten nicht so einfach. Deswegen habe ich Mom gebeten, ihm nicht vorzuschlagen, Pragyas Pakpera-Zeremonie abzuhalten. Aber egal. Warte mal. Sag das nochmal. Hey, Bado, sag, was du gerade gesagt hast. Raghuveer ist gütig. Nein. Was du danach gesagt hast. Etwas über Pragyas Pakpera. Oh ja, Pinky, ich habe gerade gesagt, dass Mom angerufen hat, um über Pragyas Pakpera-Zeremonie zu sprechen. Sie wollte mit Kamla und Kailash darüber sprechen, aber ich habe ihr gesagt, dass sie das lassen soll. Ich denke nicht, dass Kamla und Kailash so nett sind, Pragya zu erlauben, ihre Pakpera-Zeremonie durchzuführen. Sie haben doch vor allem jeglichen Kontakt zu ihr abgebrochen. Oh Gott, was ist das für eine Situation? Ich muss Kamla davon berichten. Hey, wohin gehst du, Pinky? Setz dich. Wir unterhalten uns nie. Nein, Bado. Ich muss etwas Wichtiges erledigen. Ich komme gleich zurück. Ich hoffe, dieser Plan, Pinky zu überlisten, funktioniert. Hoffentlich schafft sie es, Kamla und Kailash von Pragyas Pakpera-Zeremonie zu überzeugen. Nur so kann der Ringkampf zwischen Lucky und Rana abgesagt werden. Choto! Oh, wow, Bado. Du siehst glücklich aus. Was ist los? Ich bin wirklich glücklich.
Denn weißt du was? Heute wird jemand die Herausforderung verlieren. Wirklich? Wer denn? Du natürlich. Wer sonst? Ich habe deine Herausforderung fast geschafft. Ich habe Pinky wegen Pragyas Pakpera-Zeremonie manipuliert. Schon bald werden wir Pragyas Pakpera-Zeremonie zusammen feiern. Hey, Bado. Was ist denn plötzlich in dich gefahren? Du solltest mit dem Ergebnis zufrieden sein. Deswegen mache ich mir keine Sorgen. Ich mache mir Sorgen um Lucky, weißt du? Sag schon, was ist denn mit ihm? Er hat sich an der Schulter verletzt. Er hat wahnsinnige Schmerzen. Ich habe ihn gebeten, sich röntgen zu lassen, aber... Bado! Psst! Nicht so laut! Warum? Weiß noch jemand anderes davon? Nein, Choto, nur Lucky und ich wissen davon. Und jetzt auch du. Okay. Niemand sollte das jemals erfahren. Vor allem nicht Pinky. Ich werde Pinky natürlich auf keinen Fall davon erzählen, aber warum sagst du das? Also, der Ironman-Wettbewerb wird bald ausgetragen. Und nun, da Laka verletzt ist, werden unsere Gegner das schamlos ausnutzen. Verstehst du? Deswegen musst du stets wachsam bleiben, Bado. Komm schon, Choto. Warum nennst du sie denn unsere Feinde? Ich stimme zu, dass Pinky und Rana beeinflusst wurden. Aber sie würden niemals so tief sinken. Bado, ich wollte dich einfach nur warnen. Und das habe ich getan. Jetzt kannst du damit tun, was du willst. Was? Hat Bado das gesagt? Ja, Kamla. Das ist genau das, was Bado gesagt hat. Also, ich denke, dass sie damit richtig liegt. Wenn wir wollen, dass die Leute Kailash wählen, dann müssen wir sein Image auf jeden Fall verbessern. Kailash muss allen beweisen, dass er ein sehr gütiger Mann ist. Aber Kamla, wenn du Pragya so einfach vergibst, werden die Leute denken, dass du mit zweierlei Maß misst. Dass du Pragya nur vergibst, weil sie deine Tochter ist. Aber wir haben keine andere Wahl. Wir müssen das tun, um zu beweisen, dass Kailash ein gütiger und geradliniger Mann ist. Kamla, wir stecken richtig in der Klemme. Es gibt keine Lösung für dieses Problem. Pinky, Liebes. Ja. Streng bloß nicht dein Gehirn zu sehr an. Du hast nämlich überhaupt keins. Wenn du dir zu viele Sorgen machst, bekommst du noch tiefe Falten im Gesicht. Geh und sag Bado Bescheid. Du dumme Frau, geh! Ich habe echt die Nase voll von ihr. Was mache ich jetzt nur? Scheint, als hättest du ziemliche Schmerzen. Lucky, der Ironman-Wettbewerb wird in wenigen Tagen stattfinden. Wenn ich dich so sehe, denke ich nicht, dass du an dem Kampf teilnehmen kannst. Bitte hör auf mich, Lucky. Lass deine Schulter röntgen. Nein, Bado. Ich bin Ringkämpfer. Wir verletzen uns ständig. Das heilt in ein paar Tagen. Aber, Lucky, du kannst deine Schulter doch gar nicht bewegen. Du musst deine Schulter röntgen lassen. Beende das und kümmere dich darum. Sonst kümmere ich mich selbst. Ich kümmere mich darum, Lucky, aber versprich mir, dass du deine Schulter morgen röntgen lässt. Okay, gut. Ich lass sie röntgen. Jetzt leg sie wieder drauf. Gut. Was gibt's, Pinky? Also, Bado, ich will dir Neuigkeiten bringen. Was ist denn? Ich habe mit Kamla gesprochen. Ich wollte sie überzeugen. Weißt du, was passiert ist? Ich habe sie überzeugt. Sie ist einverstanden. Womit denn nur, Pinky? Hör zu, Bado. Kamla hat mich gebeten, dir zu sagen, dass du deine Mom anrufen und Pragya für die Pakpera-Zeremonie herschicken sollst. Alles klar? Natürlich, Pinky. Ich rufe Mom an und bitte sie, Pragya morgen für die Pakpera-Zeremonie herzuschicken. Okay, ich verabschiede mich. Guten Tag, Sangram Singh. Guten Tag, Kamla. Was gibt's?
Sie haben absolut recht. Ich tue, was Sie sagen. Auf Wiederhören. Was ist los? Was gibt's? Weißt du, TG hat mich gestern angerufen. Und was hat er gesagt? Er hat gesagt, dass er morgen nach Sirsa geht. Du musst sowieso zur Pakfera-Zeremonie gehen. Nur dann kannst du ihn treffen. Sonst wird es zu schwierig. Hallo? Hallo, Jamuna? Hallo, Lucky. Ist alles in Ordnung? Du klingst irgendwie so niedergeschlagen. Nein, Jamuna. Es ist nichts. Ich rufe nur an, um dich zu bitten, Pragya für morgen vorzubereiten. Ich komme vorbei, um sie für ihre Pakpera-Zeremonie abzuholen. Also bitte sie, bereit zu sein. In Ordnung. Pragya? Das war gerade Laka. Er hat mir gesagt, dass er morgen vorbeikommt, um dich für die Pakpera-Zeremonie abzuholen. Sei so glücklich, wie du willst, Pragya. Deine Pakpera-Zeremonie wird dir nichts außer Demütigung bringen. Bado, ich weiß nicht, wie Kamla dem zugestimmt hat, dass Pragya herkommt. Aber ich bin wirklich froh, dass Pragya morgen für ihre Pakpera-Zeremonie nach Hause kommt. Du kannst sie wieder drauflegen. Oh, Shiva, hab vielen Dank. Ich hoffe, dass Rana und Lucky den Ironman-Wettbewerb vergessen, wenn Pragya hier ist. Ich hoffe auch, dass sie ihre Differenzen klären. Rana, du hast sicherlich die gute Nachricht gehört. Welche Nachricht denn? Kamla ist mit Pragyas Pakpera-Zeremonie einverstanden. Wir können Pragya nach Hause bringen. Wie wär's denn damit, wenn wir beide Pragya zusammen abholen würden? Ich bin ziemlich sicher, dass Bado und Laka versuchen werden, Pragya und Rana näher zu bringen, damit sie Rana unter Druck setzen können, den Wettbewerb abzusagen. Aber das lasse ich auf keinen Fall zu. Aber komm schon, Laka. Aber was sagst du denn da? Rana muss doch nicht mitkommen. Das ist doch egal. Was für einen Unterschied macht das denn? Wir wollen doch nur, dass Pragya nach Hause kommt. Du wolltest sie doch alleine abholen, oder nicht? Also mach das doch auch. Weißt du, Lucky, Rana wollte sowieso joggen gehen. Also lass ihn das tun. Rana, habe ich etwa was Falsches gesagt? Nein, Pinky, du hast absolut recht. Sie hat recht. Ich gehe joggen. Und weißt du was? Bring du Pragya her. Pinky, ich wollte nicht alleine fahren. Deswegen habe ich gefragt. Egal. Schon gut. Ich hole sie alleine ab. Okay. Gehen wir, Pinky. Oh Gott, Pinky hat Rana in ihren Bann gezogen. Er stimmt ihr bei allem zu, was sie sagt. Seht euch Pragya an. Sie freut sich so sehr, wieder nach Hause zu kommen. Ha? Jamuna, du weißt offensichtlich nicht, warum sie sich so freut. Ich werde Pragyas nerviges Gesicht nie wiedersehen müssen. Ich werde Payals nerviges Gesicht nie wiedersehen müssen. Hör zu, Payal, ich verabschiede mich jetzt. Warum denn die Eile? Warte besser auf Lucky. Pragya.
Lecker. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Hallo, Jamuna. Möge Gott dich segnen, mein Lieber. Ihr habt die Dreistigkeit, in mein Haus zu kommen, um meine Schwiegertochter zu beleidigen? Ihr solltet die frisch Vermählten mit eurem Segen überhäufen. Oh Gott! Pragia, was machst du da? Du hättest dir fast die Hand verbrannt. Nimm das. Von jetzt an wirst du den Haushalt hier übernehmen. Du kümmerst dich nun auch um alle Haushaltsausgaben. Ich werde dich sehr vermissen. Bitte sag das doch nicht, hm? Sei nicht albern. Du gehst doch nicht für immer, hm? Also Vadan, ich verabschiede mich. Pass auf dich auf. Pass auf dich auf, ja? Fahren wir, Lecker? Sicher. Bei Jamuna. Armer Vadan. Er hat keine Ahnung, dass seine Frau weglaufen wird. Raghuvír, Sie haben den Namen Ihrer Schwiegertochter anbringen lassen. Darüber spricht gerade das ganze Dorf. Zuerst hat jeder über Kailashs Plakate gesprochen. Aber als das Namensschild mit dem Namen ihrer Schwiegertochter angebracht wurde, haben alle nur noch darüber gesprochen. Was ist los, Harira? Sieht aus, als würden Sie versuchen, hier einen Keil zwischen Kailash und mich zu treiben. Schon in Ordnung. Ich danke Ihnen sehr, dass Sie hier sind. Dafür möchte ich meinen Kindern Anerkennung zollen. Sagen Sie, Kamla, ist es wahr, dass Ihre Tochter, die davongelaufene Braut, wieder da ist? Ja, natürlich ist sie wieder da. Weil Kamla Pragyas Pakpera-Zeremonie abhält. Nein. Ich werde Pragyas Pakpera-Zeremonie nicht abhalten.